Sali zämme. Wie ihr im Titel lesen könnt, mache ich im Dezember und Januar eine Pause. Das heißt, ich werde im Dezember und Januar keine Videos mehr produzieren. Das ist natürlich eine sehr schlechte Nachricht. Ich weiß nicht, wie schlecht sie für euch ist, aber für mich ist sie sehr, sehr schlecht, weil erstens mal im Dezember am meisten, oder sagen wir erfahrungsgemäß am meisten Interaktionen auf meinem Kanal passieren. Und dass der Dezember ein sehr, sehr guter Monat ist, wenn es darum geht, neue Abonnenten zu gewinnen oder alte Abonnenten wieder ein bisschen dazu zu bringen, ein bisschen mehr Videos zu schauen. Und der ganze Dezember fällt flach. Natürlich ist es nicht so, dass ich das komplett freiwillig mache. Also ich lege mich da nicht einfach aufs Bett und chill, sondern ich habe etwas vor, und zwar habe ich nämlich Prüfungen. Wie die einen oder anderen von euch wissen, habe ich im Sommer angefangen, an der HSG zu studieren. Aber an der HSG ist es so, dass du im ersten Jahr dich noch gar nicht wirklich kannst festlegen auf eine Studienrichtung, sondern du hast einfach so ein allgemeines Vorstudium, du bist eigentlich noch gar nicht wirklich Student und du hast eine ziemlich hohe Quote von Leuten, die es nicht schaffen, und ich würde es eben gerne schaffen. Und dementsprechend widme ich mich im Dezember und Januar voll und ganz im Studium. Natürlich, der Preis, den ich dafür zahle, mit dem nicht aktiv sein, ist ziemlich hoch, aber ich habe das Gefühl, langfristig ist Bildung immer eine bessere Investition. Ich werde auch nicht komplett von der Bildfläche verschwinden. Ich werde erstens versuchen, ein Best-of Ask Switzerland 2017 zu produzieren, und ich werde, das ist jetzt der ganz wichtige Punkt, auf Snapchat und Instagram aktiv sein. Ich werde vor allem dort immer wieder so lustige Sequenzen von diesem Jahr oder auch von vorigen Jahren, einfach lustige Sequenzen aus meinen Videos posten. Natürlich auch ein bisschen in der Hoffnung, dass sich die Leute dort gegenseitig markieren, weil ich habe gemerkt, ich habe zwar auf YouTube sehr viele Abonnenten, aber auf den Plattformen, wo man sich gegenseitig markieren kann, wie zum Beispiel auf Facebook und auf Instagram, ist definitiv noch Luft nach oben, und ich versuche jetzt eben mit diesen ein bisschen kürzeren Clips aus lustigen Sequenzen da ein bisschen mehr Nachdruck zu verleihen, wenn ich das so ausdrücken möchte. Jo, ich habe das Video eigentlich kurz halten. Jetzt brauche ich noch gerade einen Schluck Wasser. Ich habe kein Wasser da oben. Ich habe eigentlich noch Dankeschön sagen. Ich hätte das gerne ein bisschen ausführlicher gestaltet, vor allem das Dankeschön, weil ich habe so ein tolles Jahr dürfen erleben. Ich habe so viele tolle Sachen gemacht, wie der Digitaltag. Ich habe so viele andere tolle Sachen gemacht. Ich habe so viele tolle Orte können besuchen und ich habe vor allem meine Community bereichert mit sehr, sehr vielen tollen Leuten. Ich möchte mich an dieser Stelle bedanken für eure Kommentare. Ich möchte mich bedanken für die Likes. Ich möchte mich aber auch bedanken für die ganzen Anregungen, auch für die Kritiken, weil aus der Kritik ich wahnsinnig habe können lernen. Und ich hoffe, dass ihr nach der Pause, also Anfang Februar, noch dabei sind, weil es war für mich dann schon ein bisschen ein trauriges Gefühl, wenn ich dann das erste Video nach der Pause hochlade und dann so noch irgendwie so 5000 Leute das Video schauen, weil jetzt bin ich natürlich ein bisschen gewöhnt, dass es ein bisschen mehr Interaktionen generiert. Aber eben darum versuche ich ja in der Zwischenzeit, möglichst viel auf Instagram und Snapchat aktiv zu sein. Also wenn ich es schaffe, blende ich da noch meinen Instagram- und Snapchat-Namen ein und sonst tue ich es einfach in die Videobeschreibung. Ansonsten, ich wünsche euch einen wunderschönen Dezember. Wenn ihr Weihnachten feiert, dann wünsche ich euch sehr, sehr schöne Weihnachten. Wenn ihr Chanukka feiert, wie ich, dann wünsche ich euch schöne Chanukka. Und man sieht sich ganz, ganz hoffentlich im Februar. Tschüss!